Moment, ich möcht nur schnell meine Hose hochziehen. Und ich möcht nur sagen, dass die Szene, wo du das Bier aufmachst, dass du da so gut ausschaust. Ich weiß nicht, was du hast. Ja. Da schaust du gut aus. Ich sag nur, na, können wir das bitte nicht in Story posten? Ich schau da so dermaßen eklig aus. Nein, überhaupt nicht. Anja, ich schneide das in mein Video hinein. Ja, weil du nicht eklig ausschaust, ganz im Gegenteil. Doch, so richtig eklig. Meine Haare sind so strähnig da hervor. Es ist so widerlich. Bäh. Niemand schaut da auf deine Haare. Ich sitz da wie ein Shrimp. Man schaut da nur auf deine Zähne, weil man sich dann denkt, oha, was hat denn sie für schöne Zähne? Weil du da mit ein Bier aufmachst, meinst du, da schaut da dann jemand auf deine Haare in dem Moment? Das weiß ich nicht. Ich find mich da, kennt ihr, also ich hab Herr der Ringe nie gesehen, aber der Gollum hat ja so ultra strähnige Haare. Du tust dich jetzt nicht mit dem Gollum vor dem Video vergleichen, sonst geh ich durch diesen Bildschirm durch und schubs dich von deinem Stuhl, aber ich rast aus. Doch, weil der sitzt da so und ich sitz auch so. Ich hab so meine Ich sitz immer so, das ist mein Leben. Hast du was gegen mich? Mit der du, mein Schatz. Und dann macht das auch noch mit den Zähnen auf, dieses Ekeltier. Oh Gott. Aber was ich euch eigentlich erzählen wollt, ich hab grad den ersten schwarzen Kaffee des Tages getrunken und da ist mir eingefallen, ich hab mal eine Doku gesehen, wo Leute aus gesundheitlichen Gründen sich selber einen Einlauf machen daheim. Und zwar nicht mit Wasser oder womit man das sonst macht, weiß ich nicht, sondern mit schwarzem Kaffee. Und manchmal denk ich mir so, boah, das möcht ich auch. Ich glaub, das tät mich so aufrahmen. Also ich bin dir da gern jederzeit behilflich. Du darfst so diesen Beutel halten. Ich möcht bitte, dass das eine Sache zwischen euch bleibt. Nein, ich wollt grad sagen, dass ich da keine gute Hilfe bin, weil ich bin ja kaffeesüchtig. Also ich glaub, ich kann keinen abgeben. Du hast so ein Loch eingemacht und trinkst die ganze Zeit heimlich. Da läuft überhaupt nichts in deinen Arsch, sondern nur in meinen Mund rein. Oh Gott. Oh. Oh. Seid ihr eklig, ey. Oh, Niveau ist da. Passt. Schön. Ja, wieder hochgelegt für die Folge. Tanzen wir. Jetzt kann's nimmer schlimmer werden. Wellensittich Stammtisch. Wellensittich Stammtisch. Wellensittich Stammtisch. Wellensittich Stammtisch. Wellensittich Stammtisch. Und damit herzlich willkommen, liebe Wellensittiche, zu einer neuen Folge von eurem Lieblingspodcast. Mir sind wieder vollzählig da heit für euch und zwar sitzen hier Dres. Hallo. Tanja. Servus. Kurz überlegen müssen. Hey, ich war nur in Schockstarre, weil du Hallo gesagt hast. Und das beste Pferd in unserem Stall, Verena. Wuhu! Servus. Wuhu! Bei der Mountain Mania sind wir einmal aus unserem, natürlich, aus unserem Backstage raus. Und ich hab zu Verena gesagt, reit mal los, und hab sie so an die Schultern gehabt und hab halt dann gewiehert. Und dann hat sie sich nur schockiert umgedreht und gesagt, hast du grad gewiehert? Wenn hier wer wiehert, dann bin das ich. Ja, es tut mir leid. Ja, aber vielleicht, also du verstehst halt auch nicht, was du da dann sagst. Du machst das ja nur nach, aber vielleicht hast du so richtig der Verena ihren kompletten Stammbaum beleidigt. Wahrscheinlich. Beim Wiehern. Nämlich. Es tut mir leid. Ja. Ja, liebe Wellensittiche, schön, dass ihr da seid. Wir freuen uns, dass ihr euch heit wieder unseren Schwachsinn gebt, unseren wissenschaftlichen. Und wir wollen uns auch nochmal ganz herzlich bei euch bedanken. Auch diese Woche ist wieder jede Menge Feedback eingetrudelt. Ihr habt ganz viel Nachrichten geschrieben, ihr habt fest kommentiert auf all unseren Plattformen. Übrigens, an dieser Stelle, weil wir es bisher noch nicht gesagt haben, wir sind jetzt auch auf Facebook. Also, falls irgendjemand von euch noch auf Facebook ist, Mir sind's jetzt wieder. Ich hab mir Facebook wieder installiert für eich. Also folgts gern mal nei, Wellensittich-Stammtisch auf Facebook und aa da fest liken und kommentieren. Aa da sin mir am Start und schauen, was ihr so treibts. Danke dafür. So nämlich. Ansonsten, Anja, du hast, glaub ich, ein bissel was zammgesammelt, was so reigekommen is. Ja, mir haben uns sehr drüber gefreut, dass ihr genauso empört wart wegen der Lukas seiner Aussage wie wir. Es haben mehr geschrieben, na, der Lukas is net der Einzige. So nämlich. Scheiße, jetzt hab ich Lukas gar net begrüßt, gell? Ah ja, sorry, Lukas. Lukas. Schön, dass du auch wieder da bist. Ich hör genau, ich hör ihn in meinem Kopf jetzt lachen. Ich weiß, wie er grad abdreht. Das freut mich. Liebe Grüße. Der Bäder hat zum Beispiel auch geschrieben, dass man uns sogar in der Karibik hört. So, nimm des, Lukas. Hat es bei euch mehr Freude ausgelöst oder mehr Neid? Jetzt, wo du mich so fragst, da tät ich sagen, zu beiden Teilen. Also erst hat die Freude überwogen, ja, aber jetzt, wo du das sagst, Neid, sehr viel Neid. Ja, jetzt, wo du das sagst, da tät ich auch gern unseren Podcast in der Karibik hören. Ja. Naja. Ja. Also an der Stelle auch ganz liebe Grüße an alle, die woanders leben oder gerade im Urlaub sind, da wo wir gerade am Strand quasi in einen Ohren innen drin sind. Fickt's euch doch, dass ihr gerade am Strand liegt. Wir gönnen's euch. Wirklich, von Herzen. Macht's gerne mal eine Story, an welche Orte ihr so den Wellensittich-Stammtisch hört. Da tät uns interessieren, markiert uns auf Instagram. Ja, ich hoffe, es kommt also ein bissel so aus dem LKW, aus dem Kuhstall, et cetera. Beim Güllefahren, ja, beim Sport machen, beim Kochen. Es interessiert uns doch. Ein Wellensittich hat uns auch geschrieben, dass sie uns im Edeka gehört hat und dann einen Lachanfall im Edeka gekriegt hat. Auch gern Buidl aus dem Supermarkt. Ja, das hab ich jetzt tatsächlich schon öfter auch gehört, dass Leute zu mir gesagt haben, sie hören's nimmer beim Einkaufen, weil sie da immer wie ein Creep vor einem Regal stehen und einen Lachanfall haben und das ist unangenehm in der Öffentlichkeit. Aber hey, seid's doch nicht so. Ganz ehrlich, ich hab mir gedacht, was seid denn ihr für kluge Menschen? Weil ich bin noch nie auf die Idee gekommen, dass ich beim Einkaufen was anhören kann. Danke dafür. Raw doggst du das Einkaufen? Das ist krank. Ja. Das kannt ich nicht. Ja. Ja, das ist ja der Grund, warum ich dann so vor mich hinsing wie so ein alter Mensch. Ja, das erklärt's. Ah, schön. Ja, vielleicht einfach mal Wellensittich-Stammtisch nei da. Ja. Und das Gute ist, wenn ihr einen Lachflash im Supermarkt oder im Fitnessstudio oder wo auch immer kriegt und jemand sagt: „Was ist mit dir eigentlich los?“, dann könnt ihr auch gleich uns weiterempfehlen und sagen: „Hey, wenn du auch so lachen möchtest wie ich, dann hör dir doch mal diesen fantastischen Podcast an.“ Das klingt so, klingt schon wieder so bescheiden, das ist Wahnsinn. Ja, ja, so sind wir. Einfach mal der Menschheit einen Gefallen tun. Jeden Tag eine gute Tat. Ja, ja. Okay, Anja, was haben sie denn noch so geschrieben, die Wellensittiche? Sie haben auch sehr viel Verständnis dafür gehabt, dass Therese, wenn sie Auto fahrt, das Radio leiser machen muss, damit sie was sieht. Ja, ja. Ja. Ich glaub, das verstehen die meisten Leute. Das kann man auch oft. Ja, das versteh ich auch. Ja, schön, schreibt's uns gern immer Feedback. Wir werden nämlich total nervös, wenn wir nicht sofort ganz viel Feedback kriegen, weil ihr habt uns richtig angefordert damit. Ihr schmeißt uns die Feedback-Kerndl ja meistens schon in der Nacht hin. Und wenn dann da für unser Empfinden nicht genug kommen, dann laufen wir die ganze Zeit so auf und ab in unserem Käfig und drehen richtig durch, pecken uns so gegenseitig. Ja. Ja. Verena hat dann immer weniger Federn. Weil Anja die ganze Zeit hiepeckt. Na, darf sie sich ja nicht so knapp anziehen, wenn sie angelangt werden will. Also, Entschuldigung. Auf jeden Fall fragen wir uns dann, ob mit uns was nicht stimmt, ob unsere Folge nicht gut genug war. Ja. Ja, von dem her auch wieder sehr bescheiden und auch überhaupt nicht needy oder so, aber ja, ihr wisst es eh. Schreibt's uns einfach. Ja. Also wir hören da dann einmal ganz kurz auf, unser eigenes Spiegelbild zu küssen. Ja, und das, also. Das ist halt schlimm. Ja. Irgendwer muss das machen. Ja, schön. Was war denn so los bei euch in der Woche? Wir müssen ja gestehen, dass wir ein bisschen früher aufnehmen als sonst. Heute ist der 1. Mai, also falls ja, ihr auch noch erzählen wollt, was ihr vielleicht heute macht oder am Wochenende macht, gern raus damit. Wir interessieren uns doch für euch alle. Res, Was war bei dir los? Was ist bei dir los? Ich hab gestern einen Hund kennengelernt. Eine Freundin von mir hat seit kurzem einen neuen Hund. Ein neuer Hund. Hat seit kurzem einen Hund. Und sie hat ihn mitgebracht zu mir. Sie haben mich besucht mit dem Hund. Und wir waren sofort beste Freunde. Ich hab ein Video, wie der Hund mich niederschmust auf meiner Couch. Oh nein. Vielleicht kann ich das hier einfügen. Ja, bitte. Ja. Ja, mir wollen's aa sehen. Ja, ja, mach ich, mach ich. Es ist eine absolute Zuckermaus. Oh. Sie hat auf die Fotos so richtig riesig und muskulös ausgeschaut und dann kommt die kleinste, süßeste Maus der Welt in meine Wohnung. Echt? So lieb. Der Kopf so klar, die Ohren so riesig. Es ist einfach nur süß, wirklich. Komplett schön. Ja, und da haben wir uns gestern einen gemütlichen Nachmittag gemacht auf meiner Couch. Sie ist dann auch irgendwann eingeschlafen. Es war einfach nur süß. Also ich bin richtig beseelt von gestern noch. Oh, wie schön. Meinst du, sie war auch ein bissel enttäuscht, weil du dich ja schon auf deinen Dating-Profilen ein bissel so als Pumperin hinstellst, dass du dann gar nicht so muskulös warst in echt? Sie hat als allererstes an meinem Bizeps gerochen. Und ich hab dann die Enttäuschung in ihre Augen gesehen. Also ja. Dass du halt klar und süß bist. Ja, aber ich hab's mit Pferde-Fenchel-Leckerlis von mir überzeugen können. Sie ist nämlich eine feine Dame. Fenchel? Ja. Die dät der Rudi hinten nochspeien. Tja. Aber er vielleicht ist auch, weil Pferd drin ist. Ja, genau. Das war sehr, sehr schön. Verena, was ist bei dir so los gewesen? Mir ist was ganz was Weirdes passiert in der Woche. Es ist direkt neben mir, ihr werdet es nicht glauben, eine Leiche vom Himmel gefallen. Und neben mir Was? auf dem Beton eingeschlagen. Was? Krass. Eine Leiche? Eine Leiche. Ich stand bei uns im Jungviechstall. Sie lacht einfach. Okay. Ja. Es ist nicht so deep. Und hab am Wasserhahn ein Kiwi Wasser ausgelassen. Und auf einmal tut's neben mir, also draußen vor der Stalltür, tut's einen richtig dumpfen Aufprall. Und ich hör Geschrei. Oh Gott. Vogelgeschrei hör ich. Vogelgeschrei. Dann geh ich naus mit meinem Kiwi Wasser und denk mir, was ist jetzt da runtergeflogen? Dann war's eine tote Maus. Dann haben sich einfach zwei Vögel da draußen gefetzt. Und ich glaub, das sind die gleichen. Ich hab euch vor ein paar Wochen schon mal verzählt, dass zwei Vögel im Hof sich geschlägert haben auf dem Boden. Ja. Die haben sich aufeinander gestürzt und haben sich gegenseitig so auf den Boden kugelt. Also es war immer wieder ein anderer da oben. Das war Therese und ich. Das war richtig wild. Ja. Im Kampf um einen Almöhi wahrscheinlich. Ja. Ich glaub, es waren die gleichen. Ach, krass. Weil die haben sich so angeschrien und wahrscheinlich haben sie sich in der Luft um diese tote Maus gestrien. Auf jeden Fall haben sie es dann mir gegeben, dankenswerterweise. Also diese Moral von der Geschichte werde ich nicht akzeptieren. Der Dass die Beute bei mir bleibt. Ist keine tote Maus, okay? Wir beruhigen uns. Ja, hab mich sehr gefreut, dieses Geschenk. Das ist krass. Na ja. Na ja. Ist die dann liegen geblieben? Hat die dann jemand noch abgeholt von den zwei? Oder hast das du gegessen? Ich hab's liegen lassen. Ich weiß jetzt nicht, ob die noch abgeholt worden ist oder ob's mein Pa vermutlich einfach auf den Misthaufen geschmissen hat. Ja, wahrscheinlich. Rest in peace, Mausi an der Stelle. Ja, sie hat mir wirklich sehr leid getan. Ja. Das war irgendwie kein schönes Ende für die arme Maus. Ja. Naja. Naja. Anja, was war bei dir los oder ist nur los? Ich hab vorgestern mit dem BR wieder gedraht, mit dem Beichtstuhl. Da waren wir in Garching an der Alz auf dem Volksfest. Und ich hab da die Beichten abgenommen von ein paar Bedienungen, Schankkellner, hab mit Schaustellern geredet. Ja, war cool. Und bei der Feuerwehr waren wir auch noch. Ich glaub, ich bin das erste Mal im Erwachsenenalter in einem Feuerwehrauto gehockt. Und ich muss sagen, es löst dasselbe aus wie als Kind. Hab mich wieder gefreut. Ich bin noch nie in einem Feuerwehrauto gesessen. Echt? Wie cool. Ich hab auch grad überlegt, ich weiß nicht. Nein. Kamen die bei euch nicht in die Schule? Bei uns schon damals. Auch wir waren mit der Schule dort, weil das Feuerwehrhaus direkt neben unserer Grundschule war. Da waren wir bestimmt auch drin gehockt, aber kann ich mich jetzt echt nicht erinnern grad. Ja. Hast du einen Bridget-Jones-Moment gehabt? Bist du von dieser Feuerwehrstange runtergerutscht? Na, ich hab aber ehrlich gesagt aa kani gesehen. Ah, schad. Gibt's das gar nicht im echten Leben? Ich glaub, das ist was für Filme und Theaterstücke. Keine Ahnung. Liebe Feuerwehrler, lasst es uns doch gerne mal wissen. Ja, bitte. Müsst ihr Treppen gehen oder rutscht ihr Stangen owi, ja, wenn's pressiert. Und wenn ihr e Stang in eurem Feuerwehrheisel habt, können wir vorbeikommen und runterrutschen. Können wir vorbeikommen, Punkt. Ansonsten triff ich mich heit noch bei einer Freundin mit dem Florian Andreas, mit dem hab ich letztes Jahr e Lidl rausgebracht und der hat gemeint, da kann man doch die Leit mal nochmal dran erinnern, dass das Lidl existiert. Und deswegen drehen wir da heit noch ein schönes Video, also falls das schon rausgekommen ist auf Social Media, dann wisst ihr's eh. Lasst doch mal ein paar Wellensittiche unterm Video da. Ich glaub, der hat das nämlich nicht so mitgekriegt, dass ich einen Podcast hab. Der man ein bisschen verwirren, das freut mich immer. Stimmt, das war witzig. Alpenglühen heißt dieser Banger, ja. Ja, genau. Nur, dass du ihn jetzt auch gleich pumpen kannst auf Dauerschleife, weil er geil ist. Deswegen. Ja. Brav, Verena. Sehr gut. Merci. Merci für die Werbung. Danke fürs Leckerli. Ja. Kleiner Side-Fact. Jetzt hab ich, Bitte, warum kannst du das nicht sagen? Ich kann es nicht sagen. Ich weiß nicht. Ich Side-Fact. Jetzt hab ich mir schon wieder die Zunge dabei gebrochen. Es tut mir leid. Ja, kleiner Nebenhinweis. Das Liedl hat hauptsächlich der Almarer geschrieben. Wir haben uns da nämlich in einer Songwriting-Session getroffen, also zu mehrert was geschrieben. Und ich hab gesagt, ich hätt gern ein Liedl, das Alpenglühen heißt. Und dann haben wir das so gemeinsam geschrieben, aber ich find, das meiste ist schon von ihm gekommen. Daher, ja, man hört's vielleicht auch ein bisschen raus. Die Leute, die die Musik kennen, hört's da mal genau hin. Und wer hat's produziert? Ja, das hört man nämlich auch, nämlich der Sänger von die Feschbänkler und auch Producer von die Feschbänkler und auch Producer vom Almarer. Es soll jetzt nicht bes klingen, aber ich glaub, der kann, was so Techno angeht, auch nur einen Beat. Deswegen ist bei Alpenglühen, glaub ich, was Ähnliches drunter gelegt wie bei Wackelkontakt. Aber hört's mal rein und sagt's mal, ob das stimmt. Es kommt mir so vor. Okay, okay. Hab ich noch nie drauf geachtet. War auf jeden Fall cool mit denen. Und ich find, es ist ein schönes Liedl, also checkt das gerne mal aus. Ja, voll. Ich hab sehr oft an Alpenglühen Ohrwurm, einfach random. Echt? Das sagen mir viele in meinem Umfeld, dass sie da oft einen Ohrwurm davon haben. Ich hab da irgendwie nie einen Ohrwurm davon. Aber, oh nein, jetzt rede ich meinen Song schlecht. Ich hab da immer einen Ohrwurm davon. Ich denk tatsächlich ganz oft dran, wenn man im Sommer am See ist und so im Berg schaut und so. Ja. Weil da auch oft Alpenglühen ist. Ich bin immer ganz gern am Staffelsee und da ist das immer richtig krass, die Kulisse. Ja, ich hab's auch jetzt vor 2 Tagen so richtig gesehen, da, wo ich dann von Garching heimgefahren bin, Chiemsee entlang und so, richtig, richtig schön. Auch richtig schöne Gegend da bei euch. Für alle Preißen, Alpenglühen bedeutet quasi, ja, Sonnenuntergang in die Berg, wenn dann die Berg so ein bisschen rötlich, ja, rosa, orange leuchten. Richtig schön. Genau. Wir haben heit eine Fragenfolge. Das bedeutet, heit stell nicht ich die Fragen, heit stellen die Wellensittiche die Fragen. Ihr habt uns da auf Instagram ein paar Fragen schicken können und die wollen wir jetzt natürlich, soweit wir es schaffen, beantworten. Ich start gleich mit einer wichtigen Lebensfrage. Und zwar hat der Michael gefragt: Leberkäs mit oder ohne Senf? Süß oder mittelscharf? Res. Also die Frage um den Senf stellt sich bei mir nicht. Auf jeden Fall mit Senf natürlich. Und ich find, Leberkäs muss mit scharfem Senf. Also ich find, Leberkäs und süßer Senf, das passt irgendwie nicht. Ich muss aber auch sofort gestehen, nicht, dass irgendwie Bilder aus der Vergangenheit auftauchen und ihr das dann so erfahrt. Schuldig, euer Ehren, ich hab früher als Kind so bis, ich glaub, so bis 15, 16 Leberkäs mit Ketchup gegessen. Ah, ja. Ich muss mich selber zwicken, um mich davor abzulenken. Vom Schmerz. Ja, genau. Und ich hab ja schon mal erzählt im Podcast, dass ich so eine krasse Veganer-Phase gehabt hab, die leider nimmer anhält, aber ich bemühe mich. Und es gibt mittlerweile richtig geilen vegetarischen oder sogar veganer, ich weiß nicht. Auf jeden Fall mindestens vegetarischen Leberkäs und seitdem bin ich komplett im Himmel, weil der schmeckt wie normaler. Ja, muss ich mal probieren. Ja. Wie schaut's bei euch aus, Verena? Senf, ja oder nein? Leberkäs, ja oder nein? Ich fand's ja witzig, dass auf die letzte oder vorletzte Folge hin, wo mir sehr viel über Aussprache geredt haben, haben aa e paar geschrieben, dass sie Senft sagen. Ja. Senft. Ich sag aa Senft. Mit T hinten. Du sagst aa Senft. Ich glaub schon, ja. Das hass ich. Echt? Das fand ich als Kind schon schlimm, wenn jemand Senft gesagt hat. Ey, stimmt net. Ja, mei. Naja, wie auch immer. Ja. Ich bin aa schuldig. Schuldig, Euer Ehren. Ja. Mei Leberkas-Reise hat begonnen mit Ketchup, ist dann übergangen zu süßem Senf und ist jetzt bei scharfem Senf angekommen. Okay. Ja. Seid ihr also beide richtig, richtig hirnverbrannt. Weil da gehört natürlich ein süßer Senf drauf. Halt dein Maul, Entschuldigung. Ja, das ist einfach nur gestört. Sowas von. Es schmeckt viel besser mit süßem Senf. Da braucht's mehr. Das ist einfach falsch. Das ist objektiv einfach falsch. Gern ein Wiener in den mittelscharfen, geh ich voll mit. Aber Leberkas möcht ich an süßen Senf haben. Das freut mich richtig. Dann nur ein Ei drauf. Richtig gut. Azorgt gheerst du. Azorgt. Du, weißt du, was gemacht gheert? Am Gnack backt und in den süßen Senf eingedrückt, dass du aufhörst. Meinst du, das war Bestrafung für mich? Ja, gut, hast recht. Druck mich ein, das ist einer von meinen geheimen Fetische. Ach, nicht schon wieder. Mein geheimer Fetisch ist ja bei Wiener an süßen und an scharfen Senf mischen. Aha. Dankt's mir später. Das hab ich noch nie ausprobiert. Aber ich iss jetzt aa net so oft Wiener, um das zu gestehen. Leberkas ist tatsächlich eins der sehr wenigen Fleischprodukte, wo's mir schwer fällt. Aber deswegen interessiert mich jetzt auch, wie der vegetarische schmeckt, weil sonst iss ich eigentlich oder acht drauf, dass ich wenig Fleisch iss und Wurscht. Aber bei Leberkas-Semmi fällt's mir echt schwer, weil irgendwas, ist wahrscheinlich das bayerische Hirn einfach, ist in meinem Hirn so verknüpft, dass wenn ich e Metzgerei sieh von außen, wenn ich da nur vorbeifahr, dann sagt mein Hirn: Ja, jetzt eigentlich ein Leberkas-Semmi. Jetzt ein warmi. Ja, das ist so, ich weiß nicht, wo das herkommt, aber selbst wenn mir die Leberkas-Semmi von der Metzgerei nicht schmeckt, denkt mein Hirn dran und denkt sich dann: Ah ja, mei, ist ja keine andere in der Nähe. Ja. Ich weiß nicht. Wichtige Frage: Wie dick muss der Leberkas sein? Ich find nix schlimmer, als wenn man so ein Leberkas-Carpaccio-Semmi kriegt. Ja. Das ist eine Frechheit, ja. Das ist richtig frech. Zu dick ist aber auch brutal, dann wird mir irgendwie ein bissel schlecht. Ja. Aber halt genau richtig war gut. Es ist schon sympathisch, wenn's kein Carpaccio ist, weil dann denk ich mir immer, ich acht nicht auf meine Linie, du drauf. Ja. Bärbe, hau drauf. Ja, ich find, also so ein Zentimeter muss schon sein, oder? Ja. Alles drunter ist eine Frechheit. Ja. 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 Sagt sie ja. Doch, auf jeden Fall. Ja. Ich möcht gern wissen von die Wellensittiche, also erstmal, wie ihr en Leberkas esst, das ist natürlich hier eine Streitfrage, wie ihr schon merkt. Aber ich möcht auch wissen, ob ihr das auch habt, dass wenn ihr an einer Metzgerei vorbeifahrt, dass ihr euch denkt, jetzt ein Leberkas-Semmi. Lasst es mich damit nicht allein. Schön. Dann hat die Lena gefragt, mit welcher... Wollen wir nicht rundum? Oder na, passt schon. Ja, passt. Was denn? Les. Wer was denn rundum? Dass jeder eine Frage stellt, aber passt schon. Ach so, ja, dann frag. Ich hab's natürlich vor mir. Aber Hauptsache hier Stress machen. Du kennst mich doch. Oh, das lassen wir genau so drin. Die Lena hat gefragt, mit welcher fiktiven Figur datet ihr gern einen Tag tauschen? Anja, wer ist? Das ist der Josef. Das ist der Hund vom Alf. Halt dein, ich flipp völlig aus. Das ist falsch. Das ist nicht falsch. Weil er täglich vom Almöhi gestreichelt wird, oder was? So, dann weiß ich mal, wie sich die Berührungen anfühlen, ob es rentiert, dass ich da dran bleib. Verstehst du, dass ich mich grad komplett selber ins Aus geschossen hab? Wenn ich die die Frage einfach vorlesen hätt lassen, dann hätt ich das nämlich gesagt. Tja. Ja, scheiße. Na, schön. Ja, und freut mich für die. Was ist bei dir? Er kann ja jetzt schlecht sagen, der Josef. Aber dann nehm ich eine von die Geiß. Ich werd Schnucki aus Heidi. Das ist die kleine Geiß. Ja. Naja. Ja, mir kemmt hoch. Vreni, was war's bei dir? Ich weiß immer noch gar net. Fiktive Figur. Ja. Mir fallt oani ei. Für die. Mustang. Echt? Spirit, der wilde Mustang. Ja. Na. Einfach mal frei sein, einfach mal durch die Steppe galoppieren. Okay, ja, das fühl ich. Ja, find ich net schlecht. Was ich noch cool fänd, wär Hermine Granger oder so. Ja. Weil die erstens brutal schlau is und zweitens kann die disapparieren. Und wie geil is es zu disapparieren? Also sich einfach irgendwo auf die Welt hin zu beamen quasi. Das ist mega geil. Ja. Sofort, wenn man nicht erst ewig in einen Flieger steigen muss. Prost. Ja. Sondern einfach mal kurz da hin kann, wo man gern hin möcht. Für mich bist du der Meister Eder, weil du bist gern in der Schreinerei, du trinkst gern Bier und du schimpfst auch gern. Ja, gut. Das klingt, als wär ich so ein Grantler. Das bin ich gar nicht. Du bist kein Grantler, aber man hat am meisten Respekt, wenn du schimpfst. Zu Recht. Ich find aber, du sagst zu wenig so bayerische Sprichworte. Ich hab die noch nie Kreuzbirnbaum Hollerstaun sagen hören und das ist für mich, Nein. Das gehört für mich zum Meister Eder dazu. Kannst du das bitte aufhören zu sagen? Das kann ich mir aber angewöhnen. Danke. Ja, das kann ich machen. Danke. Kreuzbirnbaum Hollerstaun. Schön. Danke. Ja. Ja. So, Verena, dann lest du jetzt also eine Frage. Ach so. Ey, ich find's schön, wie flüssig das geht. Das hab ich jetzt. Ja, Gott. Der Stefan wollt wissen, wer von euch ist die Trinkfesteste? Res, wer ist die Trinkfesteste? Boah, das find ich richtig schwer. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht, ich find Anja schon sehr trinkfest. Also, ich muss ganz ehrlich sagen, wir sind ja kleine Rundenmäuse. Das ist ja wirklich, in manche Freundschaften ist ja so, da zahlt jeder Runden und dann gibt's immer eine Person, die gar keine Runden zahlt. Und das passiert bei uns aber überhaupt nicht. Also da wird hier reihum, wird da ausgegeben. Und ich merk aber oft, dass ich bei eier letzten Runden nicht mithalten kann. Also, dass ihr dann schneller trinkt. Also du trinkst nur mit, aber bist langsamer. Ich glaub schon, ja. Also ich halt, glaub ich, die letzte Runden oder so, da bin ich dann zu langsam im Vergleich zu euch. Außer Verena hat einen „Heut geht nix, ich mag heimgeh“-Tag. Aber sonst seid ihr zwar schon nochmal ein bissel schneller am Schütten, find ich. Ja, ich hab das Problem, in Anführungszeichen, wenn ich ein Getränk in der Hand hab, dann trink ich's aus. Egal, was das ist. Ob das ein Wasser, ein Spezi oder ein Cuba Libre ist. Ja. Hier, rein. Ja. Das Glas muss leer werden. Und ich möcht aber auch beim Fortgehen immer ein Glasl in der Hand haben. Das ist das Problem dann. Ich möchte jetzt das Foto einfügen von dir, wo du zwei Glasl in der Hand hast. Das war ein schöner Abend. Das war ein schlimmer und ein schöner Abend. Das passiert im Zweifel auch. Ja. Ja. Aber ich kenn das auch, dass man das dann austrinken will. Und ich kann auch, also auch wenn's ein alkoholisches und ein starkes Getränk ist, ich kann das nicht langsam trinken. Ich trink zügig. Ja. Aber du sagst auch nicht nein, Res. Du sagst nie nein. Das stimmt. Echt? Wenn die Schleusen einmal auf sind, ja. Wurscht. Ja, dann ist Res wahrscheinlich schon am trinkfestesten. Ja. Ich hab auf jeden Fall auch den größten Saumang von uns. Also was so Kombinationen angeht. Ich kann wild durcheinander trinken und das ist mir wurscht. Das mach ich nie. Ja. Weil da tat's mich sofort zlegen. Ja. Ja, doch, Res und ich trinken schon brutal durcheinander, aber Res ist nochmal eine Schippe über mir. Naja. Ja, gut. Ist man die Trinkfesteste, wenn man dann die ist, die am Ende des Abends tot ist, frage ich mich. Ja. Das ist einmal passiert. Einmal. Und da war sie ja nicht tot, sondern ein ausgewachsener Elch. Ja, ich hab einfach, wurde sehr viel gerührt. Eine neue Stufe erreicht. Ich war nicht tot. Einfach, bin aufgestiegen. Ja, du warst über dir. Ja, ja. Nicht, dass jetzt wieder Leute denken, wir beschreiben hier irgendwie Ekelschbeim schon wieder. Res hat einfach so gerührt. Ja. Ja. Sie hat Geräusche gemacht. Es wurde dabei nix gschbieben, es wurde einfach nur gerührt. Ja. Gut. Wisst jetzt Bescheid, oder? Noch Fragen? Aber dass ich mich regelmäßig wie e Loserin fühl, wenn ich dann bei irgendeiner Rund nimmer hinterherkomm. Ich hab das gar net gewusst, dass du di so fühlst. Das is mir komplett nei. Weil es holt sich ja nie eine für sich selber Getränke, sondern halt immer in Runden und dadurch fällt's ja dann auf, dass ihr schon wieder fertig seid. Ja, das stimmt. Auch wenn wir im Zauberberg waren, jetzt vor ein paar Wochen, war es immer so: Hallo, Anja. Ja, genau, das mein ich. Da pressiert's dann. Ja, stimmt. Aber die Anja war auch manchmal kurz irgendwie verschwunden oder beschäftigt. Also wir haben da auch ohne sie weitergerundet. Ja, das stimmt. Aber meistens, wenn ich verloren geh, dann tu ich da auch immer schnapseln. Deswegen gleicht sich das dann alkoholpegeltechnisch wieder aus mit euch. Ich muss auch grad an einen Abend im Spinnradl denken. Echt, oder? Das ist eine tolle Location zum Fortgehen, falls ihr die nicht kennt. Und da hab ich einmal, da war Dress nicht dabei, aber da hab ich einmal die Anja verloren. Und sie kam ungefähr eine Stunde später zurück mit einem Rausch im Gesicht, dass es eine Frechheit war, weil ich mir gedacht hab, wann ist das passiert, dass du ohne mich so besoffen worden bist? Da lässt man die einmal allein im Bar gehen und dann. Naja, dann kriegst du das Besoffen wieder zurück. Hey, ich bin aber auch mit einem Tablett doppelte Klare zurückgekommen, gell? Also, ist ja nicht unverschämt gewesen, sondern ich hab euch schon dann auch teilhaben lassen. Ja, aber das war irgendwie kein Trost für mich. Eklig. Ich kann mich da noch erinnern, dass ich zu dir gesagt hab: Verena, kannst du mir bitte ein Wasser holen? Und dann bist du zurückgekommen mit dem Wasser und dann hast nur du davon getrunken, weil ich wollte kein Wasser trinken. Ich hab sehr viel Wasser getrunken an dem Abend. Das war dann aber auch schön, weil ich bin in die Bar gegangen, um dieses Wasser zu holen. Und dann stand ein Typ neben mir, ein junger Bursch, so 1,5 Meter weg und lehnt sich so in meine Richtung auf den Tresen mit dem Ellenbogen und schaut mich an. Und dann sagt er so: „Ah, das ist also die, die mit der Anja Bavaria da ist.“ Ja. Und ich hab mir nur gedacht: „Verena, schau gradaus, reagier nicht, reagier nicht, reagier nicht, du wirst den nie wieder los.“ Dann hab ich auch noch Wasser bestellt. Naja, war schlecht fürs Image. Ruf ruiniert. Scheiße. Ja. Ja, sehr schade. Der Manfred möcht gern von uns wissen: Wie stell ich mir meinen Partner vor? Und da möcht ich sagen, Manfred, woher sollen wir das wissen? Aber wir wünschen dir natürlich ganz viel Erfolg bei deiner Partnersuche. Ja, ja. Wir können es natürlich auch trotzdem gern mal für uns beantworten, was so der Traumpartner-Prototyp für uns war. Therese, was war das bei dir? Also mein Traumpartner war jetzt nur mal optisch gesehen groß, echt blond. Mir macht's auch nix aus, wenn's so, also wenn vielleicht schon ein bissel weiße Haare dabei sind. Hauptsache, es ist oben sehr fluffig und sprudelt und es ist ein helles. Haha, sie hat einen Witz gemacht. Nein, ich weiß doch auch nicht. Das war schlimm. Im ersten gedacht, du beschreibst Scooter, weil so blond, dann aber weiß. Bei weiß hab ich mir gedacht, hä? Ja. Okay. Ach, ja. Naja, irgendwie in meinem Kopf war das lustiger. Naja. Ich hab leider auch keine andere Antwort auf diese Frage vorbereitet, außer diesen absoluten Banger-Joke. Aber wenn ich jetzt nicht ein Bier beschreiben darf, dann tät ich sagen, ja, ich glaub, mir war's wichtig, dass der Typ älter ist als ich. Muss auch nicht bloß ein paar Jahr sein, darf auch gern ein bissel wirklich älter, älter sein. Ich möcht, dass er mit beide Füß im Leben steht, sein eigener Job hat, sein eigenes Haus hat, wichtig. Ich will, dass er tierlieb ist. Ich sieh schon 1000 Manfreds in deine DMs sliden. Gut kochen ist auch wichtig. Und ich find's sympathisch, wenn Leute so nach außen so ein bissel eine raue Schale haben, aber dann einen weichen, liebenswerten Kern. Wenn er Gers hat, es heißt nicht Gers. Fick dich, du beschreibst dann allwä. Du bist so eine blöde Kuh. Dann ist es natürlich auch ein Pluspunkt. Und wenn er in die Berg wohnt, dann, also, dann tät ich ihn erst recht nehmen. Aber wenn er jetzt noch ein gutes Kasbrot macht, dann ist der Deal unterschrieben. Und an Hund hat, der Josef hoaßt. Richtig, richtig. Ja, naja, kennt's eich aus. Gibt's jetzt net a Realverfilmung vom Almöhi und der Heidi? Ja, die drahn's, glaub ich, grad. Da haben's doch irgendwie einen Aufruf gemacht für Schauspielerinnen, die sich als Heidi bewähren können. Ist das deutschsprachig oder was? Das weiß ich net. Aber ich glaub schon, du hast den Artikel geschickt, Verena. Das war, glaub ich, schon deutsch, oder? Den Artikel hat uns ein Wellensittich geschickt und hat gefragt, ob ihr zwo da net im Casting dabei wart. Wir wollen net Heidi sei. Na. Absolut net. Hätts eich ja für a andere Nebenrolle bewerben kenne, um am Set mit eam zu sei. Naja, das is ja net der Original. Hätts eich für den Josef bewerben kenne, dann war's e bissel gestreichelt worden von eam. Okay, Verena, wie stellst du deinen Traumtyp vor? Oh mein Gott, ja, was soll ich sagen? Mein Traumtyp is lustig. Ich find, lustig is so wichtig. Und aa, dass das mit meinem lustig matcht. Weil ich dät behaupten, oder wahrscheinlich behauptet jeder Mensch von sich, dass er Humor hat. Safe. Aber es muss dann schon der gleiche sei, ja, dass das in irgendeiner Weise matcht. Und halt das Übliche, mein Gott. Loyal, witzig. Was? Warmherzig. Loyal, ja, witzig. Es ist langweilig. Witzig jetzt. Ich hab was anderes verstanden. Ja. Er muss Bier mögen, gern Outdoor-Aktivitäten, Berggeh, Radl fahren, gern verreisen. Reisen planen. Es sagt sehr viel über meinen Charakter, dass ich Autoaktivität verstanden habe. Ich hab's auch verstanden. Weil mir erst sagt, ah ja, super, dann war ich ja der Traummann. Ah, da kemmen se wieder raus, die zwei Stubenhocker. Ja, sowas halt. Mein Gott, was man halt so mag. Was man halt so mag. Was man halt so mag. Ja, okay. Krass, Verena. Was du halt so magst, gut, ja. Was ich halt so mag, ja. Ja, passt. Und find auch wichtig, dass der Mensch eine Leichtigkeit hat. Das lieb ich. Ja, voll. Einfach Leben genießen und einfach nicht so viel nachdenken, einfach, ja. Leichtigkeit hineinbringen in das Ganze. Hab auch keinen Bock auf Dramen oder, ja, verstehe. Bin ja keine Person, die gern streit oder so. Gibt ja schon Paare, bei denen das irgendwie mit zur Dynamik gehört und das auch gut passt für die, aber für mich passt das gar nicht. Ich möcht keinen Streit. Wenn mir was nicht passt, möcht ich's sofort sagen und dann passt's auch. Dann will ich auch keine tagelange Funkstille oder whatever, sondern einfach nur, eigentlich mag ich nur meine Ruhe und ich möcht, wenn der auch gern seine Ruhe möcht. Und der's einfach schön findt, mit mir in Ruhe auf dem Berggipfel zu hocken. Am besten, dass wir uns einen raussuchen, wo keine Hütten ist und wo sonst niemand hingeht. Und dann haben wir einfach gemeinsam unsere Ruhe da drum. Das ist doch schön. Das klingt sehr gut. Das klingt echt gut. Ja. Aber irgendwie beschreibst du auch einen Almöhi und ich finde, es reicht jetzt. Es mögen jetzt hier zwei Leute schon was vom Almöhi. Stell dich hinten an, Verena. Ja. Stopp. Du. Kreizbeeren beim Hollerstein, jetzt haltst dich mal zurück. Weil der interessiert mich wirklich sowas von überhaupt nicht. Gut. Kennst eich gern schlagen. Ja. Aber lasst mich da raus aus eurem Geschiss. Wern mer noch. Okay. Wern mer. Anja, wie schaut dein Traumtyp aus? Welche Eigenschaften hat er? Vom Alter her, glaub ich, da hab ich's wirklich sehr, ist eine sehr, sehr enge, wie nennt man das? Range. Spanne. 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 Danke. Also, ich steh weder auf Jüngere noch auf Ältere. Am besten so 2 Jahre oder älter oder jünger als ich, nicht mehr oder weniger, so. Du hast grad viele Herzen gebrochen. Ja, ich weiß schon. Aber es geht ja hier um meinen Traummann. Ist ja nicht so, dass man immer den Traum erreicht. Manchmal muss man sich auch mit was anderem zufrieden geben. Kann man Kompromisse machen. Ja. Manchmal muss man auch wen nehmen, der 3 Jahre älter ist. Ja, aber man muss es halt dann wissen lassen. Genau. Na, Schmarrn. Die Herkunft an sich, die ist mir total egal. Aber wir reden ja hier von Traumpartner, deswegen muss er da halt auf jeden Fall Boarisch reden. Also das wär wichtig. Die Herkunft ist mir egal. Okay, ja. Ja, es gibt ja auch Leute, die, keine Ahnung, aus Syrien kommen und dann hier Boarisch lernen und Ich hab eher andersrum gedacht. Leute aus Bayern, die aber Preißen sind, obwohl sie da aufgewachsen san. Ja, das is die schlimmste Sorte Mensch. Da is der Ofen komplett aus. Sag einmal. Wir sind nicht ruhig anscheinend. Wir sind überhaupt nicht ruhig. Aber falls du dich jetzt angesprochen fühlst und grad diesen Podcast hörst, dann machst du ja schon mal mehr richtig als wir andere. Daher. Wir kommen so bescheiden und sympathisch rüber in der Folge, glaub ich. Ja, ich möcht ja damit nur sagen, dass du dann net zu dene Leit gehörst, weil da hab ich leider schon viel in meinem Leben kennengelernt und das provoziert mich aufs Übelste, wenn Leit hier aufgewachsen san, Hochdeutsch reden mit Überzeugung, is ja alles schön und gut. Aber wenn die dann die Leit, die Boarisch reden, im tiefsten Bayern verarschen wollen, da denk ich mir dann so, oh, also das pack ich echt gar net. Vor allem, ich war da auch echt mit Leit auf der Schul, die so waren, die mich dann da verarschen wollten, weil ich am Tölzer Gymnasium Boarisch red. Und das sind jetzt so Leit, die teilweise in der Kommunalpolitik sind. Da denk ich mir also, Servus. Ja. Und da freu ich mich nämlich sehr, weil wir haben letztes Mal einen Kommentar gekriegt auf Spotify, da hat jemand geschrieben, seitdem ich euch her, in Klammern seit Folge 1, red ich überall nur noch Boarisch. Das hat mich total gefreut. Ja. Das möcht ich auch kurz erzählen. Ich bin ja sonst immer so, wenn mich jemand auf Hochdeutsch anredet, dann red ich auf Hochdeutsch zurück. Und als wir jetzt in Stuttgart waren letztes Wochenende, ich hab vergessen, wie man Hochdeutsch redet. Und das passiert mir sonst nie. Es ist eher andersrum, dass ich dann nimmer ins Bayerische zurückkomm. Aber ich hab mit jedem. Das war echt krass. Vor allem auch mit Leit wie am Tom, der kein Wort verstanden hat auf Boarisch. Mit dem hast du dann plötzlich, den hast du zubaut. Das war nur witzig. Ja. Krass. Weiß nicht. Dieser Podcast tut mir nicht gut. Ja. Naja. Gut, die einen sagen so, die anderen so. Ja. Aber hey, ihr könnt jetzt einmal bitte hier drunter kommentieren, ob euch das auch so provoziert, wenn jemand Hochdeutsch redet und da aufgewachsen ist oder da herzogen ist und die dann fertig machen will für deinen Dialekt. Ich find, das geht nämlich wirklich gar nicht. Also ich bin ja eher Dialektfreundin, ich liebe alle Dialekte, mir ist das wurscht, man braucht auch nicht auf Sachsen rum. Ja, das find ich auch so schlimm. Ja, ich find das alles sympathisch und lieb und Vielfalt ist doch schön, ist doch voll traurig, wenn alle Hochdeutsch reden, es ist doch brutal langweilig. Also von dem her. Aber es ist schon. Übrigens zu dem Thema. Ah, ich hab so viel zum Sagen. Ja, Verena, hau raus. Wissenschaftspodcast. Oha. Ich hab letztens online im Internet innen drin hab ich ein Video gesehen von der Theresa Reichel, Shoutout. Kabarettistin. Ja. Ja. Shoutout, kennt vielleicht der ein oder andere oder die ein oder andere. Und die ist auch ein sehr schlaues Köpfchen und hat Literaturwissenschaft studiert und sich dementsprechend auch sehr viel mit Sprache beschäftigt. Und die hat gesagt: Habt ihr gewusst, dass Bayerisch streng genommen Hochdeutsch ist? Denn es gibt quasi Niederdeutsch, was im Norden gesprochen wird, und es gibt Hochdeutsch, was im Süden gesprochen wird. Und wenn man es genau nimmt, ist der bayerische Dialekt Hochdeutsch. Also beruhigt euch einmal. Ganz schnell. Und dieser PF-Laut zum Beispiel, das fand ich auch cool. Also, weil wir ja auch erstmal sehr viel über Pf geredet haben. Ja. Weil im Norden sagt man eher so Appel und bei uns sagt man Apfel. Also das ist quasi ein Unterschied zwischen Nieder- und Hochdeutsch. Krass. Genau. Also Hochdeutsch ist gleich Preißisch ist nicht zwingend so, ist nicht so. Ist nicht so, wenn man's ganz genau nehmen will. Das war der Wissenschaftspart für heute. Anja kichert schon die ganze Zeit. Bitte sag's endlich. Das ist mir das letzte Mal nicht eingefallen. Aber habt ihr gewusst, dass Hamster, Goldhamster, wenn's wütend sind, sagen? Also wenn sie Hamster. Kreuzbirner und Hollerstaun. Wenn sie Hamster aufregen, dann sagen die. Süß. Das sind also quasi Boaren. Anscheinend. Schön. Das ist sehr süß. Ja, was willst du sagen, Rex? Ja, das passt jetzt nimmer so hundertprozentig, aber ich find's einfach so traurig, dass einem automatisch eine geringere Intelligenz unterstellt wird, wenn man Dialekt spricht. Also jetzt nicht nur bayerisch, sondern generell hat das immer so, oder schwingt des bei manche Leit mit, dass die dann denken, ma is bleed. Ich weiß aa, dass des im Studium ganz oft so war, weil es san natürlich, also wir haben ja, wie gesagt, in Passau alle drei studiert und da waren ganz viel Leit von überall aus Deutschland mit uns im Studiengang. Und es war echt oft so, dass ma dann sofort abgestempelt worden is und dass sich Leit aa aufgeregt haben, wenn du Boarisch geredt hast oder wenn Leit in Passau Boarisch reden. Also die kemmen daher, die kemmen daher zum Studieren. Fressen unsere Knödel. Ja, ja. Und regen sich dann drüber auf, dass in Passau Bayerisch geredet wird. Nehmen uns unsere Studienplätze weg. Ja, des zum Glück net. Aber des fand ich immer so frech, einfach sich über Bayern, also net nur über bayerische Menschen, sondern über Bayern generell aufzuregen, aber hier zum Studieren, dann such dir a andere Stadt aus, wenn du des hier so schlimm findest. Bitte, lass uns in Ruhe. Ja, aber auch sie wissen, dass in Bayern die besten Universitäten gibt. Na ja. Sag's bloß. Die san ja da aa net ohne Grund. Bescheiden, wie immer. Is doch wahr. Aber jetzt san ma komplett davon abgekommen, wie die Anja ihren Typ findt. Okay, gut. Das macht gar nichts. Stimmt ja. Ich hätt gar nimmer gewusst, wo ma da hergekommen san. Ich glaub, weil ich Leit beleidigt hab, die hier wohnen. Ja. Aber ich hab zum Beispiel mal einen Kommentar gekriegt von jemandem aus Bad Tölz. Also ich hab dann auf die Person geklickt und hab das gesehen, dass der da wohnt und aufgewachsen ist anscheinend. Und das war relativ am Anfang meiner Karriere, der hat bei mir bei Onidee drunter geschrieben: „Die bayerische Sprachbehinderung auf einen Beat packen, kann man schon machen“ oder irgendwie sowas. Und ich dacht mir so, du postest lauter Fotos aus Bad Tölz und nennst den Dialekt bayerische Sprachbehinderung. Geht's noch? Sympathisch. Also. Raus! Ja. Raus aus Bayern! Raus! Ja, also ich glaub, schneller kann man sich echt net unsympathisch machen bei bayerisch sprechenden Leit. Oder generell. Es is halt aa so unnötig, weil niemand von uns dät, weiß ich net, nach Hamburg ziehen und sich dann aufregen, wenn da Leit den Hamburger Dialekt reden. Ja. Also, ja, ja. Naja. Ganz im Gegenteil. Ich find das dann voll cool. Also, ich find das dann voll lieb. Ich find alle Dialekte so süß einfach. Ja. Außer einen, aber den, also ich sag's net, aber es gibt einen Dialekt, den find ich ganz, ganz schlimm, aber das ist, glaub ich, eine persönliche Vendetta, den ich glaub aa. Ja, und das mit der Schul kann ich mich aa erinnern, dass mir da im Deutschunterricht das durchgenommen haben, irgend so ein Theaterstück oder so, und dann sollte man das halt analysieren, und dann hat die Deutschlehrerin auf dem Gymnasium gesagt, ja, also da ist ja auch Dialekt drin bei dem einen Gesprächspartner und Dialekt steht für Beschränktheit. Also ganz ehrlich, ich hab so Momente so oft auf dem Gymnasium gehabt, wo dann aa, weil ich komm vorher aus einer Arbeiterfamilie, bei mir hat niemand, niemand war auf dem Gymnasium oder irgendwas. Meine kompletten Vorfahren sind aus der Arbeiterschicht so ungefähr. Bei uns alle net, oder? Ja, wir sind alle drei Arbeiterkinder. Ja. Ja, ja, und dann sitzt so im Unterricht und dann sagt der Lehrer sowas wie, weil draußen halt Bauarbeiten waren: „Ja, pass jetzt auf, bla bla bla, weil sonst endest du wie die da draußen.“ Und also das ist wirklich, das ist so respektlos einfach. Ich hab mich so oft so unwohl gefühlt auf diesem Gymnasium, wirklich. Genau wegen sowas. Oh, schrecklich. Krass. Das ist mir net passiert, tatsächlich. Ja. Da war eher so: „Was, du bist ein Bauer, du schaust gar nicht aus wie ein Bauer.“ Ja, gesagt: „Ach so, sorry, ich hab meine Gummistiefel halt daheim lassen.“ Du riechst nur so. Wir haben eine Dusche. Die kann man auch benutzen. Carina riecht nie so, das haben wir hier schon mal gesagt. Ja, ja. Ja, gut, also mein Traumpartner. Wir regen uns nicht auf, ihr merkt. Also er redt Boarisch, Punkt. Er redt Boarisch, mehr hab ich nicht zu sagen. Nein, mir war's nur ganz wichtig, dass er einen Fetisch hat. Ich hab diesen Fetisch noch nie mitgekriegt bei jemandem, aber falls jemand den hat, dann warst du auf jeden Fall ganz oben auf meiner Liste. Dass einen das einfach richtig scharf macht, aber auch, also die Person, die darf auch nicht schnell kommen. Also die darf erst nach einer Stunde kommen. Dabei. Okay. Also, die Person muss ganz scharf machen, meinen Nacken zu massieren. Ach so. Und dann tät ich sagen, also, weil man muss ja oft so drum betteln. Man muss ja sagen: „Oh, ich bin so verspannt, darfst du mich massieren“ oder so. Und wenn einfach mal jemand sagen dad: „Boah, darf ich dich bitte massieren?“ Und dann sag ich so: „Mein Gott, wenn's sein muss.“ Das dad ich schön finden. Ja. Da geht Therese net mit. War jetzt net der schlechteste Fetisch. Mir geht's net gut grad. Mir geht's net gut. Ja, aber na, okay. Der Weg dahin war ein bissel schwierig. Ja. Ja, aber bei meinem Dreh beim Beichtstuhl hat mir eine Bedienung erzählt, dass einer einen Fetisch gehabt hat, ihre Wadeln zu massieren. Also der wollt gern ihre Wadeln massieren und ihr dafür Geld geben. Und sie war natürlich angewidert, hat nein gesagt. Aber am Abend, nach diesem Wiesentag, hat sie dann nochmal an den gedacht und hat sich gedacht, ah, war vielleicht doch net so blöd gewesen. Ja. Ja. Das kann ich irgendwie nachvollziehen. Ja. Ich wollt nur noch sagen, zu Charaktereigenschaften von meinem Traumpartner, einfach dieselben wie ich und auch dieselben Hobbys wie ich und am besten auch noch einen ähnlichen Beruf, weil ich halt absolut nichts von Gegensätze ziehen sich an. Das ist einfach nicht mein Wieder. Also wenn der komplett andere Interessen hat als ich, dann find ich das irgendwie schad. Ich find das sau schön, wenn man zusammen Sachen machen kann, wenn man denselben Humor hat, wenn man sich gegenseitig Sachen zeigt und dann lacht auch der andere und schaut nicht nur komisch. Ja, daher. Das mit den Gegensätzen funktioniert nur bei Gummibärl oder Maoam. Da ist praktisch, wenn der eine das mag und der andere das andere. Aber sonst. Da bin ich ja euer perfektes Match leider schon. Naja, schade. Genau. Die einzige Charaktereigenschaft, die ich mir nur wünschen darf von meinem Partner, war, dass er ordentlich war. Ihr seht es eh, ich krieg's selber nicht hin im Hintergrund. Und organisiert. Und deswegen schwitz ich ja schon seit 13 Jahren an Verena hin. Ja. Also ich will einfach nicht. Naja. Ja. Ja, schad. Ja. Ja. Weiter im Text. Okay, nachdem wir das geklärt haben. Ganz kurz und knackig. Ja, das haben wir. Zack, zack. Ein-Wort-Antworten. Zack, zack, werden hier die Fragen beantwortet. Eine nach der anderen. Ihr kriegt so viel Antworten in dieser Folge. Es ist ja nur herrlich. Noch Bescheidenheit ist nämlich Effizienz. Unser dritter Vorname. Also, Diana darf gern von uns wissen, wenn wir ein Tier sein könnten, welches war ma denn gern? Verena, sag's uns. Entweder a Katz. A Katz ist für mich der Inbegriff von Freiheit. Du gehst einfach naus, wann du Bock hast. Du kommst heim, wann du Bock hast. Jeder freut sich, wenn du heimkommst, egal wie lang du weg warst. Du wirst gestreichelt, wenn du möchtest. Du hast Personal. Also eigentlich ist es ein geiles Leben, finde ich. Also du bestimmst komplett selber. Wenn du nicht mehr gestreichelt werden möchtest, verteilst, aber die Leute mögen dich trotzdem noch. Also eigentlich kannst du da alles rausnehmen, so gefühlt. Das finde ich sehr praktisch. Ja. Verstehe. Ja. Was ich auch noch cool finde, ist eine Kuh auf der Alm. Das ist halt auch schon chillig. Im Gras liegen und ein bissel wiederkauen. Danke für die Demonstration, ja, war wichtig. Bissel Gänseblümchen zermalmen. Niemand hindert die daran, das auch in deiner Freizeit zu tun. Ja, das stimmt natürlich. Das stimmt natürlich. Ja, das waren so meine Top-Tiere. Welche sind's bei dir, Anja? Ich darf erst gern von der Res wissen, weil ich sehr lang gerade die andere Frage beantwortet hab. Okay, ja. Aber ich hab tatsächlich eine sehr kurze Antwort. Ich war natürlich selbstverständlich gern ein Wellensittich, aber keiner im Käfig, sondern diese Wellensittiche, die irgendwann mal ausgebrochen sind und jetzt in Großstädten leben. Also ich will ja sowieso in einer Großstadt leben. Da hast du halt einen riesigen Wellensittichschwarm, du scheißt die Leute im Park auf den Kopf. Ich find's gut. Du kannst fliegen, wohin du magst. Ja. Du kannst einmal ein Pommes vom Boden snacken. Manchmal ist vielleicht auch was anderes dabei, Kerndl oder so, wenn dann nicht die Oma die Sonnenblumenkerne ausstreut. Find ich gut. Ich war gerne Wellensittich. Ja. Ja. Und du kannst einfach Leute, die du scheiße findest, vor die Haustür kacken. Das ist schon cool. Ja, richtig. Welche Tiere haben Probleme mit dir, Verena? Sehr viel anscheinend. Sehr viel verschiedene. Es sind sehr viele Leute, die als Tiere wiedergeboren wurden und sich denken, der Verena scheiß ich jetzt mal so richtig vor die Haustür. Das ist eh notwendig bei der blöden Kuh. Was war's bei dir, Anja? Also mir war's ganz wichtig, dass ich nix mit Menschen zum tun hab. Also ich möcht kein Haustier sein, ich möcht auch nicht in der Stadt leben. Ich kann mir mich gut in der Tiefsee vorstellen. Ja. Aber die is ja noch net so brutal erforscht, deswegen, ich trau mich jetzt mal net, da ganz sicher das einzulocken, weil net, dass da doch was ganz was Schlimmes unten is. Wenn, dann war ich gern das Schlimme da unten, dass ich halt da mei Ruh hab. Da unten is halt dunkel und kalt, gell? Aa kalt magst ja. Ja, ich mag Kälte. Ich mag Dunkelheit per se. Also ich bin ja nachtaktiv eher. Ja, dann. Dann hab ich immer so ein schickes Lichtel vorn dran. Anja, einfach so ein Anglerfisch mit dem Licht. Mit einem brutalen Unterbiss. Ja, der schaut auch geil aus. Ja. Ja. Er ändert sich net so viel. Oh Gott. Ja, na, aber wie gesagt, ich hab ein bissel Schiss davor, weil sie noch net so ganz erforscht is, deswegen dad ich eher mit der Luft gehen. Dann möcht ich natürlich ein Adler sei, eine Adlerin. Ja. Und ja. Flieg, junger Adler, hinaus in die Freiheit. So. Weil da kann man, glaub ich, auch größere Haufen auf Leit scheißen, falls man jemand trifft. Da scheißt man so richtig s Gewölle, oder? Nein, das scheißt man net, das speiben die, oder? Keine Ahnung. Is egal. Jetzt so richtig gerne in die Gebirge sei. Also jetzt auch net so ein Adler, der da in Kanada abhängt, die wo man da alle 2 Meter trifft, sondern also im normalen zivilen Umfeld, sondern wirklich so im Gebirge drin, wo net so viel Leit sind. Du bist was Besonderes in der Einsamkeit. Ja, okay. Das war geil. Okay. Also ein Tier zu sein, das wo gar net weiß, dass Menschen existieren, das war. Boah, ja. Ja, das geil. Ich find, Menschen versauen ja schon eigentlich alles so. Die machen so, wenn du gar net weißt, dass die gibt, so eben wie so ein Tiefseefisch. Das find ich schon gut. Das ist jetzt aber auch das Einzige, was mir da einfällt, oder? Andere Tiere wissen schon, dass es Menschen gibt. Ich glaub, viele Tiere wissen net, dass es Menschen gibt. Also in irgendwelchen Urwälder, wo nie Leit hinkommen. So ein paar. Ja. Ja, stimmt, in so unberührte Fleckchen. Vielleicht auch eine Eintagsfliege, die keinen getroffen hat. Vielleicht das. Sehr gut. Okay, ja. Ich hätt noch eine Frage. Ich möcht gerne von die Wellensittiche wissen, was sie für ein Tier waren. Schreibt es mal. Interessiert uns natürlich. Und warum? So, ich hätt noch eine Frage von meiner sehr guten Freundin Lena. Und zwar ging die an Andres. Oh. Bezüglich deiner Haarpflegeroutine wollt Lena gern wissen, wie du dir so ein seidiges Fell zauberst. Und Lena, ich hab die Antwort. Du musst einfach immer und überall Trockenshampoo dir in die Haar sprühen. Am besten auch schon nachdem du deine Haar grad frisch gewaschen hast. Tust einfach eine halbe Dose Trockenshampoo nur sicherheitshalber auch noch nei. Dann hast du so Haar wie Andres. Diese Frau hat ein gestörtes Verhältnis zu Trockenshampoo. Regelmäßig muss ich sagen, tu es aus der Hand. Ich bin dann bei der Mountain Mania auch nochmal zurück ins Backstage, als ihr schon weg wart. Hab nochmal Trockenshampoo. Und hast nochmal. Weil wir die davor zusammengeschissen haben, dass du aufhören sollst. Ja. Ja. Oh. Ich hab einfach ein Trauma. Ich war ein sehr ekliger Teenager, also mit allem, was braucht. Pickel, Brullen, Zahnspange und fettige Haar. Und das hat sich so einbrennt bei mir, dass ich immer denk, dass meine Haar fettig ausschauen, auch wenn's überhaupt net fettig ausschauen. Ich denk immer, zur Sicherheit bissel Trockenshampoo drauf. Bissel, ja. Eine halbe Dose. Ja, wirklich, ich übertreib's schon. Ich glaub, das ist auch für meine Lunge richtig ungesund, aber ich kann net atmen in der Nähe von Trockenshampoo. Ich muss das ja manchmal auch hernehmen, aber ich muss dann den Raum verlassen und dusche erst mal in meiner Umkleidekabine. Hier rein, links, rechts. Ja. Na, aber ich hab schon seit Jahren Respekt vor der Res ihre Haare, weil die macht gefühlt ja alles damit. Also da kommt jede Farb mal drauf und alles. Früher hast du ja auch noch Dreads gehabt und alles. Und die sind trotzdem so füllig, so seidig. Es muss aus Hundefutter sein. Es ist, ich wollt auch einen Frolic-Witz machen, ja. Ja. Ich denk, das ist, am Ende des Tages ist das Frolic. Ja. Also Lena, einfach mal Frolic einkaufen, ein bissel snacken. Ja. Dann wird es. Schöne Haare kommen ja von innen. Richtig. Deswegen. Einmal ein bissel Hundekeks. Hundekeks und Trockenshampoo. Schöner Gruß, Lena. Ja, Grüße. Nächste Frage. Der Christoph möcht wissen, wer von euch is noch zu haben? Und da möcht ma sagen, lieber Kiffkopf, dusch dich kalt. Beruhig dich mal ganz langsam. Und er möcht nämlich auch noch wissen, is die Vreni so groß oder ihr so klar? Und Ich reg mich auf, weil letztens kam auch schon ein YouTube-Kommentar von wegen, ob meine Haar an einer Stelle, auf einer Seite länger sind als wie auf der anderen und was das für einen Sinn hat. Liebe Freunde, männliche Freunde, ist euch bewusst, dass man auf Fotos oder Videos meistens nicht kerzengrad dasteht oder da sitzt? Das heißt, wenn wir auf einem Foto zu dritt sind und ich heb mein Hack so komisch hoch und die zwei heben den. Und ich lohn mich so drauf. Ja. Dress, lohnen sie auf diesen Hax. Und ich steh grad da. Ja, dann schaut es natürlich so aus. Als wart Verena die Größte. Als wart Verena unser Schneewittchen und wir ihre Zwerge. Aber wenn wir uns jetzt alle grad hinstellen, dann war's nimmer so ein brutaler Unterschied. Na. Ihr müsst so ein bisschen mehr Details. Wir sind schon sehr ähnlich groß alle, oder? Ja, ja. Also, ja. Ich darf jetzt sagen, es ist jetzt nicht so, dass jetzt eine der anderen extrem auf den Kopf schauen kann. Na. Oder? Na, man kann uns natürlich schon, natürlich sind wir nicht gleich groß, aber ungefähr, darf ich schon sagen. Ja, ich darf sagen, es ist ungefähr. Ja. Und wie groß wir sind? Geht dich gar nix an, Christoph. Genau. Kommst im September in den Schlachthof, schaust das an, weißt Bescheid. Dann war's das. Bringst ein Maßbandel mit. Geht dich en Scheißdreck an, was in meinem Perso steht. Das sind sensible Daten. Ich weiß nicht, warum wir heute so drauf sind. Das mit der Größe beschäftigt Leute. Das kam auch noch eine andere Frage, wie groß wir sind. Ja, es kam auch auf die Story, wo wir da zu dritt in Stuttgart auf dem Buidl waren, kamen auch Fragen. Ist Dress so klar oder Vreni so groß? Ja. Ja, ich bin 1,20. Und jetzt? Was wollt's machen? Was wär dann schon? Das Schöne ist ja, was bringt die Info? Was macht die Info? Ist das so ein Herbert-Ding, um zu schauen, wer die Partnerin größentechnisch? Ja, ich glaub schon. Schon, oder? Mhm. Fickt euch. Für mich ist ja nicht die Größe wichtig, sondern die Breite. Eben. Das hab ich vorher nicht gesagt bei meinem Traumpartner. Kurz dachte ich, das ist ein ekelhafter Peniswitz, aber jetzt verstehe ich's, ja. Ja. Ja, absolut. Passt schon. Nicht. Alles gut. Ja, na, es ging um Schultern. Liebe Wellensittiche, das waren absolut wundervolle Fragen. Vielen Dank, dass ihr so fleißig und interessiert an uns wart. Wow, das füttert unsere Egos. Wir hoffen, wir haben einige Fragen jetzt aus dem Weg schaffen können. Wenn's trotzdem noch Fragen habt, schreibt's uns natürlich gern. Und wer uns auch immer fleißig schreibt, unser Ego futtert und einfach im regen Austausch mit uns steht, ist der Wellensittich der Woche. Piep, piep, piep. Ach, leck mich doch an meiner Kloake. Liebe Wellensittiche, lasst's mir ran, ihr seid brutal aufgeregt. Ihr habt euch mal wieder eine Woche lang, mal wieder den sogenannten Arsch aufgerissen, um die sogenannte Kloake. Wellensittich, sorry, die sogenannte Kloake, aufgerissen, um endlich Wellensittich der Woche zu werden. Und ihr fragt euch natürlich, hat's desmal gelangt? Bin ich's desmal worn? Und wenigstens einen Wellensittich von euch kann ich jetzt erlösen. Verena mit W. Oh. Du schreibst uns schon sehr lang. Du schreibst sehr viel, du kommentierst sehr fleißig, du likest alles und so weiter und so fort. Du hast uns auch schon die ein oder andere witzige Story per Sprachnachricht verzählt oder auch fleißig in dein Handy getippt. Das muss auf jeden Fall wertgeschätzt werden. Deswegen, gute Frau, schön, dass du da bist, schön, dass du zuhörst. Mach weiter so und danke, dass du uns so fest supportest. Danke dir. Merci, auf die. Prost. Wahrscheinlich hörst du's von alloa. Dann schick uns doch gleich deine Adress durch. Dann kriegst du als Wellensittich der Woche Brieferl zugestellt. Yay. Und wir kommen jetzt noch zu einer eurer absoluten Lieblingskategorien: Liebesbriefe. Liebesbriefe. Leidenschaft, Sex, Gefühle, Holde Maid, schicken Sie mir ein Foto von Ihren Füßen. LG Herbert. Liebesbriefe. Und zwar hab ich euch ja vorhin erzählt, dass ich mit dem Beichtstuhl wieder unterwegs war, mit dem Bayerischen Rundfunk. Und da hat mich die Kamerafrau gefragt, Übrigens finde ich sehr cool, dass wir ein rein weibliches Team sind. Das ist sehr angenehm. Schapping. Also, einige Frauen sagen ja so sympathische Sätze wie: „Ich kann mit Frauen nicht arbeiten.“ Ich kann sehr gut mit Frauen arbeiten, das ist sau cool mit denen. Und die Kamerafrau hat mich gefragt, ob ich eigentlich auch eklige Nachrichten kriege. Ja? Na, selten. Und wir haben ja da in einem Bierzelt gedreht und da habe ich ein Fanfoto gemacht mit einer lieben Maus, die gesagt hat, also ich glaube, das war ihre Mama, die hat gesagt: „Ah, wir haben eh schon ganz viel Bildl mit dir.“ Ich so: „Okay, gut.“ Süß. Anscheinend möchte die meinen körperlichen Verfall über mehrere Jahre festhalten. Daher liebe Grüße an die. Freut mich, haben wir wieder ein liebes Bildl gemacht, wir zwei. Und das habe ich in meiner Story gerepostet. Und dann hat auch schon der Max geschrieben: „Darf ich euer Sklave sein?“ Und da denke ich mir, zwei nette Madeln im Dirndl, im Bierzelt. Und dann meinst, das ist angebracht, Max. Ja. Ja. Also an der Stelle auch, wir sagen es jedes Mal wieder, aber es gibt Orte, wo du Leute findest, die auf diese Frage mit Ja antworten. Instagram ist keiner dieser Orte. Ja. Oder auch wenn man vielleicht auf Instagram sowas irgendwie indirekt anbietet, weil man ja da irgendwie sei, keine Ahnung was promotet, sei OnlyFans oder so, dann vielleicht noch eher, aber dann kannst du auch zu der Plattform wechseln. Ja. Aber es ist einfach so völlig aus dem Kontext raus. Und ich glaube, das ist auch das, was denen so Spaß macht. Und das ist das, was mich nervt. Ja. Weil man denkt, du Kreisliger, du schreibst das bestimmt da irgendwelche 14-jährigen Madeln. So, das ist dir einfach wurscht. Und ich finde das einfach widerlich. Ja. Lass es sein. Stopp. Reiß dich zusammen, Max. Ja. Stopp. Kreizbier beim Hollerstaun. Ja. Ich finde gut, wie du gleich in deine Rolle gehst, Verena. Finde ich sehr gut. Der Meister Eder fänd das auch nicht gut. Einfach mal mehr zusammenreißen. Ja. Wir haben es schon mehrfach gesagt, wir sagen es aber gern immer wieder, sagt es eure Freunde. Es gibt Plattformen für sowas. Lasst Frauen einfach auf andere Plattformen oder in andere Kontexten einfach in Ruhe mit eurem Schmarrn. Es ist belästigend, es nervt. Danke. Und dann hab ich mal wieder in mein Facebook-Postfach geschaut, weil ich hab seit kurzem wieder einen Facebook-Account. Ich kümmer mich da sehr stiefmütterlich drum. Ich nutze ihn eher dafür, dass halt Leute, die jetzt nur Facebook haben, da auch informiert sind, da halt da Sachen reposten, die ich halt auf Instagram post. Schau da aber alle heiligen Zeiten mal eine. Und dann hab ich mein Postfach gesehen und es ist übergequillt. Und dann hab ich mir gedacht, oh nein, es war so der erste Gedanke, weil Facebook ist ja schon teilweise ein Ort, wo wirklich wilde Nachrichten kommen. Ihr wisst es eh, liebe Wellensittiche, ihr wart von Anfang an dabei. Vielleicht hat auch jemand von euch das Video gesehen, wo Therese und Vreni vor ein paar Monaten mal mein altes Facebook-Postfach durchforstet haben. Falls nicht, sucht das mal auf meinem Profil. Das ist so rot. Das find's bestimmt. Und das ist sehr unterhaltsam. Und ja, deswegen hat's mir dann ein bissel graust. Ich hab die zwei gleich ein Bildschirmvideo aufgenommen, wo man halt sieht, wie ich ewig lang runterscroll, und hab so geschrieben: „Bitte nicht.“ Aber ich muss mich jetzt hier öffentlich entschuldigen für meine Vorurteile, weil ich hab diese Nachrichten geöffnet. Natürlich auch, um hier euch vielleicht wieder liebesbrieftechnisch was zu präsentieren. Aber na, es waren komplett richtige Fan-Nachrichten. Also jetzt nicht von irgendwelchen Creeps oder so, sondern einfach Fans, die lieb geschrieben haben. Jetzt fühle ich mich richtig, richtig schlecht. Ja. Ich hab jetzt auch mit dem Schlimmsten gerechnet. Ja, na, überhaupt nicht. Also wirklich, es waren nur Leute, die geschrieben haben, dass ich fesch ausschaue im Dirndl. Also so, das Dirndl steht dir gut oder so. Also sowas halt. Oder Anja, immer schön angezogen. Sowas halt. Also echt nett. Total lieb. Und auf meinen Auftritt hier bei der Mountain Mania, wo ich nur ein Liedl gespielt hab. „So schade, dass du nicht mehr gespielt hast.“ Jemand anders hat mir geschrieben: „Megapark ohne dich ist nicht mehr dasselbe.“ Oh Gott. Ihr seid doch so lieb. Wirklich. Und das möchte ich hier einmal klarstellen. Weil da aa so en Kommentar letztens, weil das werd irgendwie noch viel Leit angezeigt, das Video, wo ihr zwo die Kommentare vorgelesen habt, also ich krieg da immer noch Kommentare dazu. Und da hat eine geschrieben: „Ja, auch eine Art, über seine Fans zu denken.“ Und da hab ich mir gedacht, mein Gott. Das sind keine Fans. Das sind keine Fans, ja. Na. Das sind irgendwelche Typen, die, wo noch nie irgendwas zu meiner Arbeit oder zu meiner Musik halt so geschrieben haben oder irgendwas, sondern da, wo es nur drum geht, kann man dich kennenlernen, bla bla bla. Und die, ihr wisst, Leute, die wo dieses Video gesehen haben, oder schaut es euch an. Ihr wisst es eh. Auch liebe Wellensittiche, die wo von Anfang an dabei sind, ihr wisst ganz genau, dass da nicht um den klassischen Fan geht. Ja, ja. Und wirklich nicht. Irgendwie hat die dann jetzt auch so, ich hab dann da so drüber nachgedacht, dass ich da schon Vorurteile hab, und dann hab ich mir auch gedacht, boah, vielleicht kommt das auch so rüber, als dass ich nur solche Nachrichten kriege, wenn ich sowas immer vorlese. Aber überhaupt nicht. Der Großteil ist halt einfach total lieb und ich schaff's leider auch nicht, zurückzuschreiben. Ich versuch, dass ich alles lies, viel geht trotzdem unter. Das müsst ihr mir bitte nachsehen, aber ihr könnt es euch ja selber vorstellen, wenn ihr allein mit drei Freunden auf WhatsApp schreibt oder so. Das ist ja manchmal schon so, dass man dann da die ganze Zeit dran hängt. Und wenn ich da jetzt mit 100 Fremde noch im Internet schreiben darf, dann darf ich nimmer fertig werden und irgendwann möcht ich auch mal noch ausgehen und irgendwas anderes erleben. Magst nicht. Das ist überhaupt nicht bös gemeint. Du magst Fernseh schauen und Chips essen, gibst zu. Und mit ausgehen meine ich Autofahren. Ja. Ja, daher vielen Dank an euch alle und nochmal herzlichen Dank an alle, die uns beim Wellensittich-Stammtisch so liebe Nachrichten schreiben, wirklich. Wirklich. Also wir freuen uns da so drüber, ihr macht euch so viel Mühe, wenn ihr uns da so ein langes Feedback teilweise ja schickt, dass ihr wendet da Zeit dafür auf. Wir haben das schon mal gesagt, aber ich möchte es nur mal sagen, weil es einfach, das ist nicht selbstverständlich. Wir freuen uns darüber. Danke dafür. Ja. Und wir freuen uns auch sehr drüber, wenn ihr diesen Podcast mit 5 Sternen bewertet. Zum Beispiel auf Apple, da könnt ihr jetzt runterscrollen und dann könnt ihr unten die Bewertung abgeben. Oder bei Spotify, da geht ihr auf Informationen und dann seht ihr da diese Sterne und geht's, also diese Bewertung, dann geht's da drauf und dann könnt ihr selber eure Sternebewertung abgeben und 5 Sterne dann uns doch am allerwehesten schmecken. Vielen lieben Dank. Richtig. Danke euch. Und ich möcht an der Stelle auch nochmal sagen, wir haben ja hier im Podcast schon öfter erzählt, dass ich auf Twitch stream und es freut mich immer so, so sehr, wenn Wellensittiche vorbeikommen. Sie schreiben zwar meistens alle, es ist ein richtiger Kulturschock, die Hochdeutsch reden zu hören. Aber es Ja, liebe Wellensittiche, wir haben sehr viel, sehr gute Arbeit geleistet. Ja. Aber es ist immer so schön und es sind immer ultra liebe Leute. Es freut mich wirklich sehr. Ja. Danke, dass ihr vorbeischaut und mich auch in meiner Preißenform aushaltet. Macht's es auch gern weiter. Es wird jeden Dienstag auf Twitch live gestreamt. Mieze heißt das da. MIEZEH. Und ja, schaut's da eine, dert's es abonnieren. Schaut's gern vorbei, ja. Man muss aber auch warnen, wenn ihr denkt, es ist ein bissel gach, was hier im Podcast manchmal erzählt wird, im Stream ist auch sehr gach. Also letztes Mal. Oh ja, da sind sie jetzt abgeschreckt. Letztes Mal hat ein Wellensittich eingeschrieben: „Hallo, servus, ja, ah, krass, die Hochdeutsch reden zum Hören.“ Und dann hab ich mit jemand anderem gestreamt und um die Person kennenzulernen, haben wir uns ein paar so Icebreaker-Fragen gestellt. Und da hab ich dann echt gedacht, uh, das ist jetzt wirklich, glaub ich, für Leute, die noch nie hier dabei waren, ist es, glaub ich, echt ein bissel viel. Naja, von dem her. Jetzt hätt ich gern ein Beispiel. Jetzt bin ich neugierig. Ja, jetzt bin ich neugierig. Jetzt muss ich mal reinschauen in deinen Stream. Schaut's mal nach. Ja, ja. Aber wundert's euch nicht, wenn ich euch dann frag, wann ihr das letzte Mal euer Arschloch gewaschen habt. Naja, gut. Wichtige Fragen, die einen beschäftigen. Die Folge ging los mit einem Kaffeeeinlauf. Also ich glaub, Wellensittiche überleben das. Schaut's doch mal rein bei der Wirklich. Ich hab wirklich gehofft, wir schneiden den Anfang noch raus, aber naja, dann wohl nicht. Auf keinen Fall. In diesem Sinne, wir wünschen euch doch einen wunderschönen Donnerstag, eine wunderschöne Woche. Lasst euch eine Kaffeeeinläufe gut schmecken. Oh Gott, das ist falsch. Ciao. Na, nein. Wir hören uns nächsten Donnerstag in eure Ohren innen drin. Bis dahin. Servus, pfiat di und auf Wiedersehen. Ciao. Servus. Pfiat eich. Also na, na, so was hörst du nicht. Pfui Deifel, schalt aus des Glump jetzt.